Der aldi Pfarrer Vinzenz lasst sich vun der Sarah broad schlagen und fangt als Aushilf widder z Lansing an und findt außer, dass die Kirche net verkauft werd, weil's keiner haben will. Kathi schiebt jetzt mit ihrem brutalen Mörder. Und wegen den fangt der Chris es Saufen an und macht blau und sieht ein, dass er ein totaler Versager is. Sein Vater möcht ihm helfen und meint, er sollt wieder bei ihm hausen. Aber statt den bleibt er lieber eine Schichte. Ein kreisliches Bildl, wo die Leni als ein Junge gemalt hat, dreht sie den Hubert an. Aber den sei Aldi bringt sie ihr wieder zurück. Danach findt sie der Sascha auf dem Klumphaufen und möcht ebbs drüber malen, weil die Leinwand noch gut is. S Hummerl und die Rosi gewinnt teierne Schauspielbilletten bei ihrem Quiz und ihrene Alten schauen durch die Finger, weil sie beschissen haben. Der Pauli möcht mit einem Dirndl anbandeln und is aber viel zu gschamig dazu. Und drum lasst er sich vom preußischen Kellner verzapfen, wie es geht. Der muss aber nachher selber nachhelfen, bis dass das hinhaut. Ein Lausdirndl schmiert ebbs mit der Creim am Boom auf vor der Margot sein Standl. Und Ur-Uri hält das für zwei Dutten und möcht's gleich wieder wegmachen. Aber wie es nachher nur einmal aufmalt und fertig is damit, sieht man, dass das ein Falter is. Der Martin möcht auf Amerika umifliegen und seinem Buam helfen, weil den sein Geschäft am Bach geht. Weil aber das zu gefährlich is für sein Gsund, fliegt statt seiner der Hubert umi. Der preußische Kellner beschließt im letzten Moment, dass er net auf der Künstlerhochschule studieren möcht und liefert das Kunststückel net ab, samt dem, dass er ein paar Monat lang dran gewerkelt hat.